I got a Dolly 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 Ich hab' natürlich leider den Dolly mitgenommen Er feiert das Laub wie Sau, Alter Boah, du bist so scheiße entkommen, Alter Schatz, echt Das ist wieder alles raus, was man ihm beigebracht hat Zwiebeln, Köder, Alter Vielleicht krieg ich besser noch, wenn er ein bisschen mehr zieht Wie er rennt, Alter Mit seinem Bein schleudert er Sally Bibi Das ist ja süß Wie ruhig ab, ist cool Ich krieg das mit, du Er denkt immer, Charlie, sag mal Na, wie weit kann ich noch gehen? Ich versuch noch mal, auch ich versuch noch mal Ich versuch noch mal Charlie Der Puppe Charlie Charlie Puppen TV Charlie, du hast auch kein Anstand, ne? Zieht euch da voll rein, Alter Ich hoffe, ihr habt's genossen Jetzt wird sich schon wieder in irgendeinem Kack auf, ne? Die alte Drecksau Na, hat er wieder ins Pappi-Bubuli-Schmecki-Schmack Ein bisschen knuddeln, oder was? Ja, Rinder Pfff, sültig Du weutiger Gumpen, ey Charlie, ein bisschen weiter wär gut Danke, tschüss Fisch zusätzlich Charlie Aber wirklich ein Goldfisch, kann sich länger was bemerken Ich hab einen kleinen Hoppelhase gefunden, gucke da Komm her, kleiner Hoppelhase Der ist ganz schön zutraulich, der hat bestimmt Tollwut Komm her, kleinen Pinguin Hallo, hallo Süssi Kleine Butch, mein Ja Dass du wirklich noch Steinzeitmenschen triffst Wär geil, ja? Meinetwegen, du Schon wieder Stresslevel 1000 mit dem, ne? Hast du ein Speer dabei, Meg? Ein Taschenmesser Uga Uga, Alter Nur der Satanswirling, oder? Pilze zum Rauchen Moin erst mal, moin moin Flatterta-Pilze Ja, jetzt werden Pilze gejagt, ich sag dir das Flattertas Kleine Pinguine Pilze hat man auch woanders Ja, auch wenn man sich nicht wäscht, Alter Oder mit der falschen Bums Ja, deswegen steht ja am Titel auch Jagen Ich musste jetzt jagen Als Herausforderung, weißt? Ein Jagapilz wär krass Die Hühnerficker Aber sie haben nicht vor, sie zu ficken, oder? Sehe ich für dich vielleicht wie ein Hühnerficker aus? Nein, das hab ich nicht gesagt Aber ihr Freund da drüben sieht schon ein bisschen sexuell frustriert aus Es ist warm im Darm und hier ist kein Schwanz Na, beschnärzt euch nur im Rasen im Raps Geil Au, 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 au Schön verbirnt, Junge, nice Wir liegen im Dreck Ja, sorry Verbirnt Ach, Menschenfleisch Jo, bisschen verliegen wäre gut, Junge Ist das Ding gleich umkräft hier, ich scheiß mir gleich die Hosen, oder? Ich hab' einen Stock gefunden zum Jagen, zum Pilzenjagen Ja, okay Wann das? Bli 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 MC Nippel Ich bin frei gefotzen! Entschuldigung, geht wieder Ein richtig dicke Furzmulde sieht Egal, mach Pause. Filz. Da läuft doch... Ich bin ein bisschen entspannter! Jetzt hat sich endlich Luft durchgerübeld. Ich sag dir das, Junge. Das war mir sowieso nur durchzuperschen mit... Genau, Knatterfilz gefunden. Kein Wald... Kein Rimmel. Ey! Mitten im Dschungel. Oh, sag mal... Von Blatt erschlacht. Leute, ich hab nur Wisten gefunden. Charlie, hör auf zu zu, du Affenfecker, Alter. Das war ein Freudenpüpschen. Ach, schnell in Scheiben schneiden wie ein Schnitzelbraten? Ja, das sieht aus wie ein Quetschschoden, ey. Komm mal her, du kleiner Dulli. Guck mal, hübsche Pferde. Hallo, kleinen Pferde. Erstmal auf den Pilz urinieren, jawohl. Schmackaziofilet. Ja, fast reingeflogen, du Affe, Junge. Boah, schlimmer als ein Kleinkind, bleib hier jetzt. Charlie, ich krieg das mit, auch wenn das hinter mir passiert. Ach komm, willst du mir einfach einlutschen? Wie soll ein Feuerzeug dich lutschen? Ich weiß auch noch nicht, müssen wir uns noch mal überlegen.